Themenausstellung. Und wer könnte jetzt über dieses Thema und über diese Arbeit genauer sprechen als ich selbst, der ich mich damit beschäftigt habe. Deshalb bin ich sehr dankbar, dass der Bürgermeister darauf verzichtet hat, auf meinen Wunsch, hier Sie zu begrüßen. Ich wollte diese ganze Rederei nicht in die Länge ziehen, denn es ist anstrengend, in einem Raum mit so vielen Menschen länger zu verweilen und man will im Grunde genommen die Bilder anschauen. Ich wollte Ihnen einen Film zeigen, einen Trailer. Seit einem Jahr begleitet mich ein deutsches Fernsehteam immer wieder zwischendurch. Ich war mit ihnen in Auschwitz und sie beobachten mich bei meiner Arbeit. Ich wollte Ihnen 6 Minuten davon zeigen, aber wir sind so viele, dass die Hälfte den Film nicht sehen können. Auch akustisch ist das im Raum kaum zu bewältigen. Deshalb verzichte ich jetzt drauf und ich spreche lieber. Ich wollte eigentlich nur diesen Film zeigen, der erklärt viel, aber das ist nicht durchführbar durch Ihren zahlreichen Besuch, der mich sehr freut natürlich. Sie werden sich fragen, warum macht der Bockelmann, jetzt ist er 70 geworden und so im Seniorenalter plötzlich so ein großes Thema auf. Das hängt damit zusammen, dass ich einfach, das kennen wir alle, wenn man in die Jahre kommt, dass man auch über sein Geburtsdatum nachdenkt. Und ich habe mir einfach überlegt, ich bin 1943 geboren und im Krieg, als der Krieg aus war ich 2 Jahre alt. Ich habe das große Glück, dass ich keine Erinnerungen habe an den Krieg. Ich hatte aber generell ein großes Glück, dass ich auf dem Land groß wurde, in einer Familie, die sich um mich gekümmert hat. Ich habe keinen Opferhintergrund. Ich bin eigentlich auf der Schokoladenseite zur Welt gekommen und habe mir dann einfach plötzlich überlegt, vor 4 Jahren, ich habe nur überlebt, weil ich in der richtigen Wiege lag. Ich habe keinen Sinti- und Roma-Hintergrund, ich habe keinen jüdischen Hintergrund. Deshalb habe ich überlebt. Sonst wäre ich auch nach Auschwitz gekommen. Hätte ich eine Behinderung gehabt, es hätte unter Umständen gereicht, nur taub zu sein, hätte mich vielleicht ein Chefarzt in irgendeiner im Spiegelgrund Berlin zu Tode gespritzt, damit die Erbanlagen für dieses Herrenrassevolk einwandfrei bleiben. Deshalb wurden auch Kinder zu Tausenden ermordet. Ich zeige in diesem Raum 4 Opfergruppen. Wenn Sie reinkommen, das ist auch alles beschriftet. Die ersten Porträts, wenn Sie reinkommen, auf weißem Hintergrund. Da sehen Sie Kinder, denen man die Haare geschoren hat. Und was hat man mit denen gemacht? Die kamen in Auschwitz an, sie wussten nicht, wo ihre Eltern sind. In der Regel waren die Eltern schon tot. Man hat diese Kinder nur fotografiert, weil sie in den Arbeitsdienst kamen. Und zwar der Plan war Vernichtung durch Arbeit. Man hat gesagt, der ist ja noch stark genug, der kann noch arbeiten. Da ist jede Patronenkugel und jede Gaspatrone ist wertvoller, also lassen wir die noch arbeiten. Der Plan war, auch sie alle zu vernichten. In dieser Opfergruppe hier habe ich immer noch die Hoffnung, dass der eine oder andere überlebt hat. Denn die Biografie endet in Auschwitz in der Regel. Ich habe angefangen, mir zu überlegen, wo bekomme ich die Fotos. Und auf dem Weg von Magdalensberg nach Klagenfurt, als ich diese Idee mit den Opferfotos, also auf der Suche nach den Fotos bin, habe ich meinen Freund Heiner Hammerschlag in Marienthal besucht und habe gesagt, du, ich habe den Plan, du hast Germanistik studiert und du hast auch Geschichte, sag mir, wo finde ich diese Fotos? Und er hat gesagt, du warte einen Moment, er ist in seine Bibliothek gelaufen und hat ein Buch geholt, das hieß Kinder von Auschwitz. Und das waren auch Bilder drin. Ich habe dieses Buch durchgeblättert und habe natürlich Bilder gesehen und habe gesehen, diese Kinder kann ich nicht zeichnen. Ich kann keine toten oder verhungerten Kinder zeichnen. Hinzu kommt, dass der Hunger
alle gleich macht. Die Individualität eines Gesichtes geht verloren, wenn es 3 Monate lang nichts mehr Vernünftiges zu essen bekommt. Dann sehen irgendwann die Menschen alle gleich aus. Und es war mir klar, ich brauche Porträts von Kindern am Anfang des Martyriums. Und in dem Buch waren plötzlich auf einer Seite Porträts, und zwar erkennungsdienstliche Fotos, die die SS in Auschwitz gemacht hat. Das sind diese Bilder hier an dieser Seite, hier diese ersten. Und das waren natürlich wie Passbilder und zum Teil in einer guten Qualität, logischerweise. Und dann habe ich mir überlegt, vielleicht gelingt es mir, die in große Zeichnungen zu verwandeln. Ich habe mit niemandem darüber gesprochen, außer mit Heiner. Es wusste niemand, was ich vorhabe, denn ich wusste, wenn mir das nicht gelingt, darf ich das nicht zeigen. Das werden Sie verstehen, man kann nicht sich so ein Thema nehmen und dann nicht überzeugen mit der Arbeit. Ich wusste selber nicht, ob mir das gelingt, aber als ich die ersten 10 Porträts fertig hatte, habe ich mir vorgenommen, dann werde ich entscheiden, ob ich das weitermache. Und ich habe mir dann diese Porträts in aller Ruhe angesehen. Ich habe sie alle nebeneinander aufgehängt in der Scheune bei mir oben und habe mich dann davor gesetzt. Und dann habe ich feststellen können, dass jedes Kind, obwohl sie dieselben Gewänder haben, keine Haare haben, dass jedes Kind ein anderes Gesicht hat. Hätte ein Kind ein Bild austauschbar, hätte ich eines austauschen können gegen ein anderes Bild, dann hätte ich aufgehört. Dann geht das nicht. Aber ich habe gemerkt, dass alle Kinder ihre Individualität haben und dann habe ich mich entschlossen, das weiterzumachen. Und ich wusste, dass ich da nicht mehr rauskomme. Denn mit jedem Bild, das ich zeichne, hole ich einen Menschen, einen jungen Menschen aus dem Vergessen zurück. Die waren alle verloren, sie waren ausradiert. Das war ja auch der Plan. Sie sollten für immer verschwinden. Und jetzt treibt mich dieser Wille an, so viele wie möglich zurückzuholen in die Erinnerung. Denn Sie dürfen eines nicht vergessen, um diese Kinder hat niemand geweint. Die Eltern waren tot und die Leute, die diese Kinder kannten, wussten gar nicht, wo die zum Teil verschwunden waren. Sie waren einfach weg. Und ich habe bei meiner ersten großen Ausstellung in Wien, im Leopold-Museum, plötzlich gesehen, dass Menschen Tränen unterdrücken mussten. Und dann habe ich mir gesagt, 70 Jahre nach ihrem Tod wird um sie geweint. Und das hat sich gelohnt, dass ich das mache. Danke.